Ja, herzlich willkommen zum heutigen Webinar. Ich freue mich, dass ihr teilnehmt und euch für das Thema und grundsätzlich Catena X interessiert. Dann steigen wir auch gleich mal ein mit einer Vorstellungsrunde kurz zu mir. Ich bin Tatjana Wiest und ich freue mich heute eben diese Webinarreihe von uns zu Catena X zu eröffnen. Ich bin seit Februar bei Polygram mit dabei und betreue das Thema Catena X vollumfänglich. Ich habe einen informationstechnischen Hintergrund durch Studium und Berufserfahrung und bin total happy, bei dem Thema Catena X gelandet zu sein und die tolle Community kennengelernt zu haben. Und wir als Polygran, wir wollen eben den Unternehmen, die bei Catena X mitmachen, die vielen Vorteile näher bringen. Starten wir eben ins Webinar. Und zwar ist es mir persönlich wichtig, dass ihr heute aus diesem Webinar nützliche Tipps für euch mitnehmt und einfach auch ganz klare Handlungen mit an die Hand bekommt. Ich habe mich selber lange intensiv bei Catena X eingearbeitet und weiß, dass es manchmal sehr schwer fällt, das Thema zu verstehen. Und deshalb freue ich mich, dass das Webinar heute stattfindet, weil ich auch recht viel Mühe in dieses Webinar gesteckt habe, dass es einfach wirklich euch hilft und viele Aha-Momente gibt. Die Agenda habt ihr auch vorher schon bekommen. Es gibt eine kurze Übersicht zu Catena X, dann wie ihr eben teilnehmen könnt und wie ihr die richtige Rolle für euch findet, um eben auch euren persönlichen Use Case zu finden und eben welche geschäftlichen Probleme mit Catena X gelöst werden können. Dann noch ein paar Worte zu Polygran, wer wir sind und was wir machen. Wir sind die Polygran, uns gibt es schon 12 Jahre und wir sind inzwischen ein richtig tolles Team von 40 Kollegen. Und wir betreuen Unternehmen aus dem Mittelstand, aber auch Weltkonzerne. Und diese Kunden sind schon viele Jahre treu bei uns, weil wir eben konstant gute Arbeit leisten und eben auch eine hohe Kundenzufriedenheit haben. Hier ein Auszug unserer Kunden, die wir betreuen, mit denen wir eben zusammenarbeiten. Ja, da kennt bestimmt der ein oder andere das eine oder andere Unternehmen. Und über die Jahre ist unsere Expertise gewachsen und wir bieten eben viele Services an in unterschiedlichen Bereichen. Aber der Fokus heute Catena X. Hier sind wir qualifizierter Advisory Provider und es ist, wie gesagt, unser Ziel, einfach Catena X so vielen Unternehmen wie möglich näher zu bringen und dafür dient auch dieses Webinar. Dann starten wir. Was ist Catena X und wie kann es helfen? Catena X ist eine Initiative zur Schaffung eines vertrauenswürdigen Datenraums für die Automobilindustrie. Ziel ist es, einen Datenaustausch zwischen Unternehmen sicherer und effizienter zu gestalten. Im Zentrum stehen interoperable und skalierbare Lösungen, das heißt Lösungen, die mit zum Beispiel bestehenden Systemen zusammenarbeiten können. Ziele sind auch Lieferkettenoptimierung, Förderung von Nachhaltigkeit. Wie? Das lernen wir im Laufe des Webinars. Vorteile sind ganz klar, wenn man mit Catena X beginnt, ist es ein Digitalisierungsantrieb, weil die Informationen auf irgendeine digitale Art zur Verfügung gestellt werden müssen. Und für gewisse Bereiche ist es auch notwendig, sich über Prozesse Gedanken zu machen. Dadurch werden diese Prozesse natürlich geprüft und man stößt automatisch auf ineffiziente Prozesse, verbessert diese und dadurch werden natürlich auch die Prozesse schneller und ihr könnt besser reagieren, besser und schneller reagieren. Catena X hilft auch, eine Struktur zu schaffen für nachgefragte Nachhaltigkeitsnachweise, was jetzt auch natürlich immer häufiger kommen wird. Grundsätzlich funktioniert Catena X so, dass es ein gesichertes Netzwerk ist, in dem verifizierte Unternehmen sind, die auf standardisiertem Weg Daten austauschen. Und zwar über eine technische Schnittstelle. Und das ist der EDC, Eclipse Data Space Connector.
Dann eben auch ganz wichtig das Thema Datensouveränität. Und hier ist es eben so, dass ihr die Hoheit über eure Daten behaltet. Das bedeutet, bei Catena X bestimmt ihr, wer welche eurer Daten sehen kann und anfragen kann. Und ihr gebt diese Anfragen frei. Das heißt, ihr wisst immer, ihr habt immer einen Überblick, wer auf welche Daten von euch zugreift. Heute geht es grundsätzlich darum, dass ihr für euch definieren könnt, welchen Mehrwert ihr von Catena X bekommen könnt. Und es braucht bestenfalls, wenn man sich es ist ein IT-Projekt, wenn man sich an ein IT-Projekt rantastet, überlegt man natürlich, was ist mein Return on Investment bei diesem Projekt? Das ist die eine Sache, das ist natürlich der Best Case, dass man sich das überlegt, aber man muss auch ehrlicherweise sagen, es wird auch häufig bei Catena X vorkommen, dass ihr teilnehmt, weil ein gewisser Kunde dies fordert. Und mein Ziel ist es jetzt nicht, das ein oder andere zu hinterfragen, sondern einfach nur euch darzulegen, wenn ihr euch entscheidet, bei Catena X mitzumachen, dass ihr für euch feststellt, dass Catena X einfach ein Riesenpotenzial bietet für euch, um einfach grundsätzlich Mehrwerte für euch zu schaffen. Und es soll eben nicht nur ein Zwang sein, sondern es ist wirklich eine revolutionäre Technologie, die vieles vereinfachen wird. Wie ihr bei Catena X mitmachen könnt, das sehen wir auf der nächsten Slide, nämlich die unterschiedlichen Steps, die es braucht, um bei Catena X mitzumachen. Es sind uns insgesamt 5 Steps. Der erste Step ist auch unser Fokus heute, nämlich, dass ihr euren Use Case und eure Rolle definiert. Darüber sprechen wir gleich noch im Detail. Schritt 2 ist die Verbindung zu Catena X herstellen. Da möchte ich ganz kurz erklären, wie das funktionieren kann. Das könnt ihr nämlich auf 3 Wegen machen. Option Nummer 1 ist, dass ihr mit eurer eigenen IT euch den öffentlich zugänglichen Dokumentationen zuwendet und die Informationen eben nutzt, die zur Verfügung stehen, um euch selbst da reinzuarbeiten, um selbst euch eben bei Catena X zu registrieren und technisch anzubinden. Ist alles machbar. Option 2 ist, dass ihr zum Beispiel mit einem Anbieter wie Polygram zusammenarbeitet, ihr unsere Lösungen nutzt, die es im Catena X-Umfeld gibt, wir uns quasi um eure technische Anbindung kümmern und ihr nur eure Daten zur Verfügung stellt. Option 3 ist eine hybride Lösung. Da geht es darum, dass dass ihr das einfach in eurer eigenen IT machen möchtet oder mit eurer eigenen IT machen möchtet, aber jemanden an eurer Seite wollt, der euch dabei berät, und das können wir eben auch machen. Das sind die 3 Möglichkeiten. Nur für den Hinterkopf, auch gehe ich nicht weiter darauf ein, aber für euch einfach, damit ihr wisst, diese 3 Möglichkeiten gibt es bei Catena X. Step 3 und 5 bezieht sich hauptsächlich auf Automatisierungsgrade und eben den Austausch von Daten selber im Netzwerk. Das ist aber nicht unser Fokus heute. Dann starten wir auch gleich mit dem ersten Thema, nämlich wie ihr eure Rolle definieren könnt. Da möchte ich gleich vorab sagen, das ist schnell abgehakt, das Thema, weil es gibt eigentlich nur 3 Rollen bei Catena X. Es gibt und noch ein Hinweis, falls ihr das Worksheet ausgedruckt habt oder vorliegen habt, dort findet ihr noch ein paar detaillierte Fragen, wie ihr eure Rolle finden könnt. Genau, das für euch für zu Hause oder im Büro. Die unterschiedlichen Rollen sind relativ schnell erklärt. Es gibt einerseits den Data Provider, den Consumer und Service und Application Provider. Der Data Provider und Consumer sind eigentlich die Hauptrollen bei Catena X. Das sind nämlich die 2, die Daten miteinander austauschen. Der Data Provider tritt hier als Datenlieferant auf und der Data Consumer als der die Information nutzt. Das war es eigentlich schon. Das heißt, wenn bei euch ein Kunde sagt, du darfst nur bei einer Ausschreibung mitmachen, wenn du Catena X nutzt, weil wir wollen die Daten von dir über Catena X bekommen, tretet ihr in der Rolle als Data Provider auf und euer Kunde ist der Data Consumer. Das dazu.
Es gibt noch die Service- und Application-Provider-Rolle. Das ist schlussendlich eine Dienstleisterrolle für Unternehmen, die eben Lösungen entwickeln, die Applikationen entwickeln und diese im Catena X, also in der Automobilindustrie, zur Verfügung stellen wollen. Das zum Thema Rolle finden, das kann man bestenfalls wirklich schnell für sich definieren und eben gleich zum nächsten Schritt weitergehen. Nämlich, sobald ihr eure Rolle habt, könnt ihr auch euch über die Use Cases Gedanken machen. Und die schauen wir uns jetzt Schritt für Schritt an. Beginnen möchte ich mit der Motivation, warum es überhaupt Use Cases bei Catena X gibt. Grundsätzlich haben wahrscheinlich inzwischen alle grob mitbekommen, gibt es einige Herausforderungen in der Automobilbranche und mehrere Unternehmen haben sich vor vielen Jahren zusammengetan und haben festgestellt, das kann kein Unternehmen alleine lösen. Diese Unternehmen, die sich da zusammengetan haben, haben schlussendlich haben grundsätzlich Catena X gegründet und haben eben auch definiert, was sind denn unsere Hauptprobleme. Und diese Hauptprobleme wurden zu Use Cases. Und um hier ein paar zu nennen, ist es eben Probleme bzw. eine Herausforderung, eine Transparenz über die ganze Lieferkette zu bekommen. Das Thema Nachhaltigkeit, wie berechne ich meinen CO2-Fußabdruck? Die Qualitätssicherung, Rückverfolgbarkeit, alles das natürlich auch getrieben durch unterschiedliche Gesetze und Regularien, die immer mehr auf uns zukommen. Und deshalb wurden eben diese Use Cases definiert. Aber was versteht man denn unter einem Use Case bei Catena X? Hier habe ich jetzt die Definition, dass das Ziel eines Catena X Anwendungsfalls oder Use Cases ist, ein konkretes Geschäftsproblem zu lösen. Klingt schon mal logisch. Also es ist ein Problem da und ein Use Case soll helfen, dieses zu lösen. Und zweitens ist es bestenfalls so, dass der Data Provider und der Data Consumer einen Mehrwert schaffen. Ich habe jetzt vorher schon gesagt, es geht viel um den Datenaustausch und dass zum Beispiel ein Kunde von euch möchte, dass ihr die Daten über Catena X zur Verfügung stellt. Aber Catena X möchte eben mit diesen Use Cases sicherstellen, dass es nicht nur dass ihr nicht nur als Data Provider auftretet und eure Daten darüber zur Verfügung stellt, was auch schon eure Prozesse effizienter gestalten kann, aber es soll auch darum gehen, wirklich einen Mehrwert für euch zu schaffen. Und dafür gibt es diese unterschiedlichen Use Cases, die unterschiedliche Geschäftsprobleme lösen sollen. Beispiele für Geschäftsprobleme sind zum Beispiel, was ja viele von euch kennen werden, dass es individuelle Schnittstellen mit allen möglichen Dienstleistern, Partnern, Kunden gibt, was zu hohen Wartungen, Anpassungen führt und natürlich hohe IT-Kosten. Ihr stellt eure Daten zur Verfügung, aber die Daten, die ihr zur Verfügung stellt, müsst ihr auf unterschiedlichen Wegen zur Verfügung stellen, obwohl eigentlich alle eure Kunden die gleichen Daten von euch wollen oder Informationen oder Zertifikate. Das heißt, ihr habt auch hier einen sehr hohen Aufwand. Thema Rückverfolgbarkeit. Wie kann ich sicherstellen, dass ich alle meine Zulieferer immer gleich weiß, wer hat welches Teil in welchem Produkt eingebaut. Das ist alles, sind Herausforderungen, die viele von euch mit Sicherheit kennen werden. Und deshalb gibt es diese Use Cases, auf die wir gleich noch eingehen werden. Voraussetzung grundsätzlich ist, um bei einem Use Case bei Catena X mitzumachen, ist, dass ihr die notwendigen Daten zur Verfügung habt. Am besten digital, aber man kann sie auch, also im Worst Case habt ihr die irgendwo auf einem Blatt Papier stehen und die kann man dann in eine Excel übertragen. Das ist auch schon eine Digitalisierung. Oder was eben auch wichtig ist, dass ihr mit Stücklisten arbeitet. Aber soweit mein Verständnis ist das Standard in der Automobilbranche. Dann natürlich die zwei nächsten Schritte, ganz klar, um bei Catena X mitzumachen, müsst ihr euch bei Cofinity X, der Betreibergesellschaft, registrieren, um eure individuelle Businesspartnernummer zu bekommen. Sobald ihr die habt, könnt ihr auf euren eigenen Account zugreifen und dort euren eigenen EDC, Eclipse Data Space Connector, anlegen und einrichten und Daten austauschen.
Das war es eigentlich schon. Das sind die Voraussetzungen, um bei Catena X mitzumachen und eben auch bei Use Cases teilzunehmen. So, jetzt ist eine berechtigte Frage, warum ich jetzt, wir haben ja vorher das Schaubild gesehen mit Step 1, Use Case und Rolle definieren. Und bevor wir das machen, spreche ich jetzt doch schon wieder von der Registrierung. Ist kurz verwirrend, aber ich habe es einmal kurz darstellen wollen, was einfach die Schritte sind. Und warum ich jetzt trotzdem erst über die Use Cases spreche, ist, bevor ihr euch entscheidet, bei Catena X mitzumachen, müsst ihr natürlich für euch euren Mehrwert definieren. Ihr müsst für euch verstehen, wie ihr von Catena X profitieren könnt. Weil ohne das werdet ihr euch nicht registrieren, werdet ihr kein EDC einrichten und werdet ihr darüber keine Daten austauschen. Deshalb freue ich mich, dass das auch unser erstes Thema heute ist, nämlich wirklich euch zu helfen, einen Mehrwert aus Catena X rauszuziehen. Und dafür ist noch ein letzter Schritt notwendig, nämlich habe ich in der Vorbereitung festgestellt, dass es nicht nur darum geht, dass ich euch jetzt die Use Cases erkläre, sondern ich möchte auch noch einmal kurz vorher euch eine Art Übersicht geben zum Thema Readiness für Catena X, weil meiner Meinung nach gibt es da auch manchmal Missverständnisse, was darunter zu verstehen ist oder dass man wie sagt man das, technisch und digital schon wahnsinnig fortgeschritten sein muss, um bei Catena X mitzumachen. Das ist nicht der Fall. Nämlich, sobald ihr mit Stücklisten arbeitet, das heißt, ihr habt Informationen zu euren Produkten, was jedes Unternehmen hat, könnt ihr schon bei Catena X mitmachen. Ihr könnt euch schon registrieren, ihr könnt diesen EDC anschließen und zu diesen Produkten Informationen zur Verfügung stellen, die dann eure Kunden quasi abholen. Das heißt, die fragen bei euch an zu diesen Daten und ihr gebt es frei, zack, könnt ihr darüber, über diesen EDC, über Catena X Daten austauschen. Es gibt aber natürlich noch andere Stufen, nämlich die Stufe 2, nenne ich sie jetzt mal hier, nämlich, dass ihr die Produkte, die ihr habt, die Stücklisten, die ihr eben bei euch in dem System habt, dass ihr diese mit Informationen zur Herstellung und Herkunft anreichert. Das bedeutet, dass ihr hier hinzufügt, zum Beispiel, was ist das Herkunftsland von den Materialien, die ihr genutzt habt. Hier könnt ihr auch schon hinzufügen, was der CO2-Verbrauch ist oder zum Beispiel Zertifikate anhängen. Das wäre dann die Stufe 2. Und es gibt noch eine letzte Stufe, falsche Richtung, Stufe 3, nämlich, dass ihr ein digitales Abbild jeder einzelnen Charge, jedes einzelnen Bauteils erstellt. Das ist dann ein digitaler Zwilling. Und hier gibt es eben auch weitere, sage ich mal, Automatisierungsstufen. Dieser digitale Zwilling kann zum Beispiel angereichert werden mit Live-Daten von der Nutzung des Produktes. Also es wird dieses Bauteil bekommt einen digitalen Zwilling und während dieses Bauteil genutzt wird, also zum Beispiel ein Reifen, der abgefahren wird, könnt ihr über Sensoren in dem Reifen den digitalen Zwilling des Reifens, also es gibt dann eben diese identifizierende Nummer zu diesem Reifen, könnt ihr diesen digitalen Zwilling eures Reifens anreichern mit den Nutzungsdaten, um für euch als Reifenhersteller, als Autohersteller oder in unterschiedlichen Stufen für euch zu verstehen, wie ist denn das Nutzungsverhalten von dem Reifen. Das ist dann ein digitaler Zwilling, das ist dann so das, sage ich mal, High-End-Level zum Thema Digitalisierung. Meine Kernaussage hier ist, dass ihr bereits mit einem sehr niedrigen Digitalisierungsgrad bei Catena X mitmachen könnt. Es ist eben nicht notwendig, dass ihr schon die ganzen anderen Stufen erfüllt, um bei Catena X mitzumachen, sondern wirklich mit einem Basic-Level, dass ihr eure Stücklisten habt, dass ihr ja, diese in einer Excel zum Beispiel habt. Damit kann man schon bei Catena X mitmachen. So, und jetzt gehen wir auf die einzelnen Use Cases ein. Und wir starten mit dem Use Case Traceability, Rückverfolgbarkeit, weil ich inzwischen schon öfters gehört habe, dass dieser Use Case die Basis für viele weitere Use Cases ist.
Deshalb verwende ich auch ein bisschen mehr Zeit für diesen Use Case. Wenn ihr euch jetzt zum Beispiel vorstellt, ihr habt einen Motor gebaut, bei diesem Motor, der wird in ein Auto eingebaut und während das Auto auf dem Laufband Schritt für Schritt durchläuft, werden Tests durchgeführt und während dieses Tests wird festgestellt, es gibt ein Problem in dem Motor. So, dann gibt es einen klaren Fehlerbericht und jetzt stellen wir uns vor, es ist ein super Prozess, es wird gleich gesehen, von welchem Lieferant dieser Motor ist und genau dieser Motor, also auch wieder digitaler Zwilling von diesem Motor, dass dieser eine identifizierte Motor mit einer ganz klaren Nummer an den Lieferanten mit der Info zurückgeschickt werden kann, es gibt hier einen Fehler. So, der Lieferant kann eben auch gleich nachvollziehen, welcher Motor das ist, mit welchen Teilen dieser Motor ausgestattet wurde und vielleicht mit welchen Maschinen er zusammengebaut wurde. Und da kann dann der Lieferant feststellen, dass es zum Beispiel bei einem gewissen Bauteil einen Fehler gibt bei diesem Motor. Und weil er jetzt eben genau weiß, welches Bauteil von welcher Maschine gebaut wurde, kann er nachvollziehen, ob es vielleicht andere Bauteile gibt, die auch betroffen sind, um dann wiederum proaktiv auf Kunden zuzugehen, die diese Bauteile zugeschickt bekommen haben. Und was das verhindern kann, ist mit Sicherheit allen klar, nämlich Rückrufaktionen mit meistens Imageschaden. Das heißt, Rückverfolgbarkeit hat schlussendlich das Ziel, die ganze Branche viel proaktiver zu machen, was ich ja, total cool finde. Noch ein Punkt zu Traceability. Der Use Case Traceability verknüpft die Teile, die ihr zum Beispiel produziert habt, mit den Teilen, in denen eure Teile verbaut werden. Also wenn jetzt zum Beispiel ihr ein Zulieferer zu einem Motorhersteller seid, dann ist der Motor hat eine Beziehung zu dem Teil, den ihr zugeliefert habt. Und der Motor ist wiederum in einem Auto und das wird auch wiederum durch eine Beziehung dargestellt. Deshalb spricht man auch davon, dass beim Use Case Traceability Beziehungswissen zwischen den Teilen aufgebaut wird, um eben genau, wie ich es vorher beschrieben habe, so schnell wie möglich nachzuvollziehen, welche Teile von welcher Maschine an welche Kunden geschickt wurden und in welchen anderen Teilen verbaut sind. Hier eine wichtige Info, was wir auch in dem Schaubild sehen, ist, dass hier immer der One-Up, One-Down, das One-Up, One-Down-Prinzip gilt. Das heißt, auch wenn das Ziel von Catena X ist, natürlich über die ganze Lieferkette diese Transparenz aufzubauen, ist immer gewährleistet, dass nur ihr eure Kunden One-Up und eure Zulieferer One-Down kennt. Das heißt, hier blau, der Automobilhersteller, kennt natürlich euch als Tier-1-Zulieferer, aber er hat keine Einsicht über eure Zulieferer, also aus OEM-Sicht die Tier-2-Level. Das ist ganz, ganz wichtig. Um bei dem Use Case Traceability mitzumachen, sind gewisse Daten notwendig. Ich denke, das ist relativ klar von dem, was ich jetzt schon erzählt habe. Es sind natürlich Produktstammdaten notwendig. Es ist notwendig zu verstehen, welche Maschinen das Produkt hergestellt hat. Und was ich eben auch angesprochen habe, ist das mit dem digitalen Zwilling. Und jetzt eben noch, was ich auch noch hinzugefügt habe, ist, was ist denn die Lösung mit dem Use Case? Es ist eben ganz klar, dass Catena X hier hilft mit diesem Beziehungswissen, mit der Struktur für diesen Aufbau von Datenketten und eben diese standardisierten Datenmodelle, die genutzt werden, um so einfach wie möglich diese ganzen Informationen auszutauschen. Und was ich auch noch erwähnen möchte, ist, es gibt auch einige Applikationen, die im Umfeld von Catena X bereits live auf dem Marktplatz zur Verfügung stehen und die auch dabei helfen, dieses Szenario abzubilden. So, viel geredet. Ich trinke mal einen kurzen Schluck. Dann gehen wir weiter zum nächsten Use Case. Auch hier wieder eine kurze Story, um einzuleiten zum Use Case. Ich habe ein ganz cooles Zitat gefunden von dem ehemaligen Ministerpräsidenten von Norwegen, Gro Harlem Brundtland.
der gesagt hat, nachhaltige Entwicklung ist Entwicklung, die die Bedürfnisse der Gegenwart befriedigt, ohne die Fähigkeit künftiger Generationen zu gefährden, ihre Bedürfnisse zu befriedigen. Und dass wir alle zusammen auf einem Planeten leben, der einfach nur endlich bestehende Ressourcen hat, ist ja jedem klar. Aber, oder wir wollen auch alle natürlich was dafür tun, aber es muss natürlich auch umsetzbar sein für euch als Unternehmen, die jetzt zum Beispiel keine großen Nachhaltigkeitsabteilungen haben. Das heißt, diese ganzen Gesetze, die kommen, um natürlich uns und unserem Planeten zu helfen, die müssen ja auch umsetzbar sein. Und da hilft eben auch wieder ganz klar Catena X mit zum Beispiel dem PCF Rulebook. Das hilft euch zu verstehen, wie und welche Daten ihr braucht, um euren Product Carbon Footprint, dafür steht PCF, zu berechnen, euer CO2-Fußabdruck. Genau, das ist nämlich relevant, damit ihr auch immer, sage ich mal, das auf die gleiche Weise macht, dass ihr das gleich macht wie eure Kunden und eure Lieferanten eben auch, dass es hier einen Standard gibt. Notwendige Daten für diesen Use Case sind natürlich, dass ihr wisst, welche CO2-Emissionen ihr in eurer Produktion verbraucht habt und auch allgemein, wie der Energieverbrauch, Wasserverbrauch war. Hier spielt auch mit rein das Thema Herkunft von Rohstoffen, aber auch, was natürlich hinzugefügt wird, sind regulatorische Daten. Das sind zum Beispiel Zertifizierungen zu den Produkten, die ihr erstellt oder die ihr nutzt. Die Lösung, die von Catena X hier zur Verfügung gestellt wird, auch wieder diese standardisierten Datenmodelle, was eben ermöglicht, dass ihr mit euren Kunden und Lieferanten immer auf die gleiche Weise die gleichen Informationen austauscht. Und eben auch, was ich eine sehr große Errungenschaft finde, ist das Product Carbon Footprint Rulebook, was es euch eben erleichtert, euren CO2-Fußabdruck zu berechnen, um eben auch zu wissen, was man alles mit einbeziehen sollte. Dann noch zum Use Case Circular Economy. Hier ein lustiger Spruch. Des einen Müll ist des anderen Schatz. Ich finde, dieser Satz fasst den Use Case Circular Economy ganz gut zusammen. Denn in unserer heutigen Zeit gibt es immer mehr Müll, weil es einfach immer schneller neue Technologien gibt. Alle wollen immer das Neueste haben. Und es entsteht dadurch natürlich auch immer mehr Müll. Und Catena X unterstützt auch hier wieder mit den standardisierten Datenmodellen eine Transparenz aufzubauen über eure eingesetzten Materialien und um auch euch zu unterstützen und auch die Kunden und Recycler, die eben im Zyklus nach euch kommen, zu verstehen zu geben, welche Produkte wurden denn verarbeitet, welche Materialien wurden verarbeitet und wie hoch ist hier der Recyclinggrad. Deshalb braucht man auch Informationen hier in Bezug auf den Materialkreislaufdaten oder die Materialkreislaufdaten. Das sind zum Beispiel Informationen über die Materialien und die Wiederverwendbarkeit, aber auch die Recyclingquote. Und auch wichtig, Unterschied dazu sind die Produktlebenszyklusdaten. Da geht es darum, wie reparaturfreundlich ist das Produkt von euch, wie haltbar ist euer Produkt. Denn das zählt auch alles in das Thema Nutzbarkeit und den Lebenszyklus eines Produktes mit rein. Der letzte Use Case, auf den ich detailliert eingehen möchte, ist der Use Case Business Partner Data Management. Hier ist es so, dass festgestellt wurde, dass in der Automobilbranche, aber auch in allen anderen Branchen gibt es zig Unternehmen, die in dieser Branche arbeiten. Und es gibt natürlich auch, sage ich mal, ihr arbeitet mit 5 Dienstleistern und euer Konkurrent arbeitet vielleicht mit ähnlichen Dienstleistern. Und trotzdem muss jeder für sich diese Business-Partner-Daten selbst verwalten. Das heißt, verwalten bedeutet, dass ihr prüft, ist die Adresse richtig, ist die Umsatzsteuer richtig, ist das Unternehmen umgezogen, hat es einen neuen Produktionsstandort. All das wollt ihr von euren Businesspartnern wissen. Und hier hilft dieser Use Case, weil
Es finde ich auch eine wahnsinnig revolutionär simple Idee. Es sagt, wir arbeiten mit dem sogenannten Golden Record. Das bedeutet, dass ihr auf eine Art, ich vergleiche es jetzt mal, auf eine Art Telefonbuch zugreift und es haben alle das gleiche Telefonbuch. Und in diesem Telefonbuch bin ich dafür verantwortlich, dass von mir in Person oder als Unternehmen die richtige Adresse, die richtige Umsatzsteuer-ID drin steht und eventuell gewisse Zertifizierungen, Zertifikate, unterschiedliche Themen, die eben immer mehr gefordert werden, zur Verfügung stehen. Und jetzt ist es nicht mehr so, dass jedes Unternehmen, was mit mir zusammenarbeitet, selber überprüfen muss, wohnt die Tatjana noch da, wo sie wohnt? Ist sie umgezogen oder nicht? Nein, ich überprüfe meine eigenen Daten, ich passe diese an und sorge dadurch dafür, dass es ein Single Source of Truth für die Businesspartner-Daten gibt. Finde ich auch eine wahnsinnig simple Idee eigentlich, wenn man drüber nachdenkt, aber total cool. Und das ist dieser Use Case. Genau. Daten, die eben hier notwendig sind, sind natürlich Stammdaten und sowas wie Vertragsdaten. Also ihr könnt auch hier wiederum, seht ihr nur das von euren Partnern, mit denen ihr auch wirklich Verträge habt. Dann abschließend möchte ich natürlich noch einen Überblick geben, dass es noch viele weitere Use Cases gibt und ich bin mir auch sicher, es wird ganz häufig, ich kann es leider nicht einschätzen, wie häufig, aber wirklich ganz regelmäßig immer wieder neue Use Cases geben wird, weil diese Basis, dass man einerseits diese Datenketten schafft, das heißt dieses Beziehungswissen zwischen Teilen herstellt und andererseits die Informationen, die Bauteile mit Informationen anreichert, das bietet ja unendlich Potenzial für sogenannte Use Cases, die bestehende Geschäftsprobleme lösen. Und die dann eben euch auch wieder helfen, die Reaktionsfähigkeit zu steigern, eure Prozesse zu optimieren und klare Vorgaben, oder es gibt klare Vorgaben, in welchen Formaten die Informationen zur Verfügung gestellt werden. Also hier auch nochmal abschließend, es ist, finde ich, das Tolle an Catena X, es schafft wirklich für unterschiedliche Bereiche einen Standard für alle in der Automobilbranche, dass Daten, Informationen, Dokumente in der gleichen Weise, auf die gleiche Weise für alle zur Verfügung gestellt werden. Und damit sind wir vom Inhalt schon beim Ende. Das ging jetzt schnell. An diesem Punkt möchte ich nochmal sagen, mir ist ganz klar, dass dieses Webinar nicht alle Fragen beantwortet haben kann. Oder dafür ist Catena X einfach zu komplex. Aber es soll ein Start gewesen sein und wir wollen die Reihe natürlich weiterführen. Zum Beispiel, was ich mir überlegt habe, ist das Thema, ob ihr mehr zum Thema technische Anbindung wissen möchtet, also zum EDC und wie das alles funktioniert. Oder ob ihr euch dafür interessiert, für einen bestimmten Use Case, also ihr wollt mehr zum Traceability, Sustainability, Business Partner Data Management Use Case wissen, lasst es mich wissen. Ja, an und für sich gibt es hier keine Grenzen, aber das sind mögliche Themen, die wir für die nächsten Webinare vorbereiten können. Wenn ihr sonstige Themen habt, die ihr eben lieber so mal in einem Gespräch besprechen möchtet, wie gesagt, bucht einen Termin, ihr habt Zugriff auf meinen Kalender, ihr seht meine Verfügbarkeit, dann können wir da nochmal sprechen. Wir helfen euch gerne weiter, wenn ihr zum Beispiel euch selber anbinden wollt, wenn ihr euren Zulieferern und eure Zulieferer unterstützen wollt, dass die bei Catena X mitmachen, nehmen wir gerne euch oder eure Zulieferer an die Hand. Wenn ihr euren Use Case identifiziert habt, helfen wir euch gerne bei den nächsten Schritten, was eben die Registrierung und was eben auch diese technische Anbindung angeht, sind wir gerne euer Partner an eurer Seite. Oder wenn das Webinar heute nicht ausgereicht hat, um euch zu helfen, euren Use Case zu identifizieren,
helfen wir hier auch gerne mit individueller Beratung. Ich hoffe, ihr habt ein gutes Bild von mir bekommen und unsere Herangehensweise bei Catena X und ich freue mich, von euch zu hören.